Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Motion Capture Tutorial. In diesem Video zeige ich euch, wie ihr eure aufgenommenen MoCap-Daten in Maya weiterverwenden könnt. Als erstes müssen wir eine Szene in Maya öffnen. Das habe ich schon mal getan. Und auch gleich Ivy mit importiert. Ihr könnt natürlich euren eigenen Charakter verwenden oder einfach Ivy auf unserer Webseite downloaden. So, der erste Schritt wäre jetzt, unser Skelett vorzubereiten. Egal, wie ihr später eure Animation verwenden wollt, es ist immer wichtig, dass ihr eure Knochen korrekt benennt und dass die Hierarchie eurer Skelettstruktur stimmt. Hier drüben im Outliner finden wir alle unsere Assets, die wir in die Szene importiert haben. Hier haben wir Ivy und hier drunter unser Skelett. Damit wir die Joints besser sehen können, können wir unter Shading X-Ray Joints aktivieren. Genau. Und als erstes sollten wir die Joints richtig benennen. Das könnt ihr entweder tun, indem ihr euren Joint auswählt, den ihr umbenennen wollt, und einfach Doppelklick drauf geht und den Namen ändert. Genau. Oder, was viel praktischer am Ende ist, ihr regelt das Ganze über Joint Labeling. Zuerst müssen wir unter Display, Animation und Joint Labels unsere Labels aktivieren. Das seht ihr hier, dass wir dann lauter Labels angezeigt bekommen. Und dann auf Rigging umschalten und unter Skeleton, Joint Labeling, Add Joint Labels können wir hier dann unsere Liste aufmachen. Und das Praktische ist jetzt, wir wählen unseren Joint aus und können sagen Center, Left oder Right, und anschließend können wir dann sogar noch genauer werden und zum Beispiel hier diesen Shoulder Joint auswählen und sagen, es ist ein Arm. Maya erstellt uns nun automatisch eine Hierarchie und benennt eure Joints, ohne dass ihr irgendwas tun müsst. Und das Tolle ist jetzt, wenn wir sagen unter Skeleton Joint Labels und Rename Joints from Labels, dauert ein bisschen, dann können wir sehen, dass es jetzt all eure Joints umbenannt hat nach eurer Hierarchie. Also ihr braucht nichts zu tun, außer zu sagen, hey, das ist ein Arm. Und später stellt euch dann Maya selber eine Hierarchie, die nach euren Wünschen benannt worden ist. Genau. So, jetzt überprüfen wir noch die Knochenhierarchie. Das ist später auch sehr wichtig, dass jeder Joint richtig an dem anderen dranhängt. Die Basics habt ihr, denke ich, gelernt. Wir haben hier unseren Beckenknochen. An dem hängen beide Beine, wie ihr auch hier sehen könnt. Einmal rechts und einmal links und die Wirbelsäule. Am ersten Wirbel hängt der zweite Wirbel, der dritte Wirbel und die Schlüsselbeine. Von den Schlüsselbeinen führt dann eben entweder die rechte oder die linke Schulter weg und so weiter und so fort. Genau. Jetzt können wir mit der eigentlichen Arbeit beginnen. Wir importieren erstmal unsere Animation in Maya, hier unter File und Import, und wählen unsere Animation aus. Hier können wir nun ein zweites Skelett sehen, das die Animationen hat, die wir auf unseren Charakter übertragen möchten. Wenn wir sie abspielen, sehen wir die Animation, die wir in unserem MoCap Studio aufgenommen haben. Und jetzt fragt ihr euch sicher, wieso haben wir uns den ganzen Aufwand jetzt gemacht, wenn wir ein neues Skelett importieren? Das hat einen ganz einfachen Grund. Stellt euch euren Charakter als Marionette vor. Von allein kann sie sich nicht bewegen. Unser MoCap-Skelett ist der Puppenspieler. Dieser weiß zwar, wie er die Puppe bewegen möchte, weiß aber nichts über den Aufbau eurer Marionette und kann auch nicht entscheiden, welcher Faden zu welchem Körperteil führt. Unsere Aufgabe ist es jetzt, dem Puppenspieler zu sagen, mit welchem Faden er welches Körperteil steuert. Und das machen wir ganz einfach hier im Reiter Character Controls über die Create Character Definition. Erstellen wir mal eine neue. Und das Prinzip ist jetzt ganz einfach. Wir wählen zuerst für Ivy den zum Beispiel Beckenjoint aus und suchen uns in der Character Control das Pendant dazu. Dann wählen wir das auch aus, drücken rechte Maustaste und Assign Selected Bone. Dann für die Wirbelsäule, den ersten Wirbelknochen, auch wieder hier Assign Selected Bone und so weiter und so fort. Auch entscheidend ist, nur weil wir hier oben einen Wirbel haben, heißt das nicht, dass hier oben auch ein Wirbel ausgewählt werden muss. Es geht eher um die Knochenstruktur.
Ist ein Knochen nicht aufgelistet, können wir in der Detailansicht danach suchen, wie zum Beispiel hier bei dem Schlüsselbein. Haben wir hier. Dann kommt die rechte Schulter, Ellenbogen, Handgelenk. Ups. Die Finger müsst ihr nicht explizit mit angeben, da unsere Animation ja später auch keine Finger haben wird, ist aber euch vollkommen selbst überlassen. Dann hier weiter mit dem Bein, das Knie und der Fuß. Auch hier haben wir eine Detailansicht und könnten alle 10 einzeln definieren, brauchen wir jetzt aber in dem Fall nicht. Und als letztes kommt das Genick, hier der Hals und das hier und der Kopf, ganz am Schluss. Und dann, wenn ihr es alles richtig gemacht habt und richtig definiert habt, kriegt ihr hier oben einen grünen Haken und dann wisst ihr, die Sache ist abgeschlossen. Falls ihr euch jetzt fragt, warum ich noch 2 weitere Joints habe, die ich aber nicht definieren muss, ich habe hier separate Meshes für die Augen und damit die mir später bei der Animation nicht abhauen und mitanimiert werden quasi und dem Skelett folgen, habe ich die einfach durch 2 zusätzliche Joints mit dem Skelett verbunden. Genau, das war es eigentlich schon. Das gleiche müssen wir jetzt auch für unser Animationsskelett machen. Am einfachsten tut ihr euch, wenn ihr erstmal alle Rotations des Skeletts auf 0 stellt. Am einfachsten geht es, wenn ihr euer Skelett auswählt und unter Select Hierarchy könnt ihr dann das gesamte Skelett auswählen mit allen Joints und hier in der Channelbox einfach alle Rotations auf 0 stellen. Dann gehen wir wieder in unser Human IK und können mit dem Plus eine neue Character Definition erstellen. So, und hier dasselbe Spiel nochmal. Ich spule mal vor, weil ihr ja wisst, wie es jetzt geht. So, wenn wir damit fertig sind, ist der letzte Schritt jetzt eigentlich nur noch, dem Puppenspieler die Fäden in die Hand zu geben. Dazu gehen wir wieder in die Character Controls und wählen den ersten Charakter. Und hier unter Source wählen wir jetzt den zweiten Charakter. Das ist ja unser Animationsrig. Genau. Und wenn wir jetzt auf Play drücken, sollte unser Charakter die Animationen abspielen können. Tada! Und das war jetzt das ganze Hexenwerk und wir haben erfolgreich unsere Animation auf unseren Charakter übertragen. Und jetzt bedanke ich mich fürs Zusehen und bis zum nächsten Tutorial.